Es gibt so Gitarren-Riffs, die sind für die Ewigkeit. Smoke on the Water verbindet ganze Generationen von Rockfans. Und dann geht es los. Highway Star, einer ihrer großen Hits aus dem 1972er-Jahrgang. Und bis heute hat der Song, die Band, die Purple, nichts an Kraft verloren. Also bitte, die sind den Vater vom Rock. Meilenstein der Musikgeschichte. Geile Musiker, Megapower. Und ich würde sagen, in ihrem dritten Frühling, und der geht voll ab. Die Purple von Beginn an in Höchstform. Jedes Solo, jedes Lied, ein Fest für ihre Fans. 4000 im Bann des Rock'n'Rolls. Kann man selber nicht nachvollziehen, ist unglaublich. Über 50 Jahre, diese Band. Hardrock, ist ja auch nicht so ungewöhnlich standesgemäß. Und hat wahrscheinlich die Wurzeln auch durch diese Fähigkeit dieser einzelnen Mucker. Meine Band und meine Nichte nehme ich immer mit. Wir gehen immer zusammen auf Konzerte. Es ist einfach nur herrlich. Das Wetter, Rock, was will man mehr? I wanna hear, no, don't need to shout. No need to shout von ihrem aktuellen Album. No need to shout, no, no. Die Purple, eine der ganz großen Konstanten des Rocks. Legenden sowieso und endlich mal wieder live auf der Bühne in Hamburg. Musik Applaus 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 Vielen Dank.